frage ich mich, was ist denn das für eine Schnarchtruppen, die unser Land da blamiert? Selbst als alter CSU-Wähler würde ich sagen, dass die zwei von den Grünen eine bessere Figur abgeben als der jetzige Sozen-Schnorchkanzler. Und die Kampfministerin von ihm gehört schnellstens ausgetauscht. Die würden mir beim Trachtenverein nicht einmal die Kassa führen lassen. Vielleicht wäre es für irgendeinen Kasperlverein zum Gebrauch.